Nun folgenden werden viele von Ihnen sicher in Erinnerungen schwelgen. An die Platten, die Konzerte, die Kuschelrunden in der Disco. Ihre Musik war Wegbegleiter und ist es immer noch. Karussell, von deren entspreche ich. Das ist nämlich eine Band, die sich seit nunmehr vier Jahrzehnten im Musikgeschäft dreht. Und das wurde gestern Abend gefeiert in Leipzig, in der LVZ-Kruppe. Leipzig wie berauscht, 40 Jahre Karussell und McDonald's zieht seine Bahn. Zum Gründungsmythos gehört auch, vor 40 Jahren ist die Gruppe Renft verboten und in zwei Deutschlande zerstreut worden. Nur Ex-Renftler Jochen Hohl und Peter Cäsar Gläser retteten sich in Leipzig zu Karussell. Ich habe die Band dann umgemeldet nach Berlin, weil hier hätten wir niemals mit Cäsar und Jochen unter dem Namen Karussell spielen können. In Berlin, das war die Hauptstadt, das war eigentlich alles schon weltoffener und war fortgeschrittener im Denken. Karussell blieb trotzdem an der Pleiße, gehört zur Stadt wie Kurt Masur und Mendelssohn. Freilich, das Personenkarussell drehte sich. Cäsar zog auf Solopfade. Bei einer West-Tournee blieben zwei Musiker drüben. Woraufhin drückt Michael Ehles neu an der Leiste sein berühmtes, als ich fortging, gebar und heute der langhaarige Joey Raschke mit Cäsars Blues auf Blickfang macht. Man spielt auch die Lieder nicht immer wieder ganz genauso. Es ist auf der Bühne so, die Lieder, die entstehen neu auf der Bühne und das macht unheimlich viel Spaß. Ein Stück weit covert ich selbst, dass man sie eben nicht gewohnt wie immer die letzten 20 Jahre spielt, sondern dass man hier und da noch ein bisschen was macht. Also gehören Songs von Renft, Cäsar, Michaelis zum Karussellkanon. Poeten wie Kurt Demmler und Gisela Steineckert texteten auf literarischem Niveau. Da tragen keine Altherrenrocker ihren Ruhm zu Markte, sondern Könner spannen Melodiebögen in unverblasster Schönheit. Karussell startet ab sofort zur zwei Jahre währenden Geburtstagstournee, wird Sachsen 20 Mal und auch die Ostsee rocken. Der Westen bleibt exterritorial, auch wenn es im Mauer Song Marie heißt, die mit den Träumen und die mit dem Geldwerden zusammenfinden. Karussell träumt noch.